Möchte wissen, ob ein Hexer überhaupt Steuern zahlt? Ein Hexer, dem werden sie schon Honig um den Bart schmieren. Oh, das ist ein Hexer. Durst, gib mir was zu trinken. Komm schon, ganz ruhig. Nichts zu machen, irgendwas stinkt hier. Ich hoffe. Spotschatz. Ich möchte wissen, was ein Hexer so an Steuern zahlt. Hey, Hexer! Wo bist du gewesen, als die Vampire uns massakriert haben?